Digga, wo ist das hingelaufen? Hö? Ist das... Hö? Digga, no fun, Digga, wo ist das hingelaufen? Hä? Alles trock... Hö? Digga... Ist das Incentrocken oder was? Hallo? Als ob ich das... Das war nur reine Illusion, Digga, ich schwöre. Digga, wie kamst du auf Haifisch, Digga? Ich dachte so, was für ein Wichser lädt mich denn jetzt ein, Digga? Ich dachte so... Ich dachte so auf Basis so, hä, Digga? Habe ich da irgend so ein Freund angenommen und ich ahnte gar nicht, wo er lädt mich jetzt ein, Digga? Ich war richtig verwirrt, Junge. Du hast gar nicht geahnt. Äh, lass mal Shark. Digga, da habe ich schon die Kicks, Mann. Ich noch nicht, Junge. Oh, Mann, Digga. Aber dann kriege ich alle mythischen Waffen, so ein Ding ist es. Ja, da müssen wir aber erstmal erstmal hingehen. Digga. Digga. Ich meckere, mein Handy hat nur noch 17% Akku, Digga. Digga, meinst du den ganzen Tag 5%? Ich war noch nicht einmal am Handy. Ja, das geht nicht, Digga. Seapot muss durchgesuchtet werden. Junge, du ahnst nicht. Ich habe so viele Materialien gefarmt, Junge. Du ahnst nicht. Ey, ich habe jetzt über 40.000 Metallen und über 70.000 Steinen, Digga. Du weißt, wie das mal aussah, Digga. 3.000 und 2.000, Digga. Ey, der Typ hat Marco-Gleider. Ich glaube, er schützt das. Der Typ ist Bot, Junge. Genauso wie du, Digga. Hast auch Marco-Gleider, kannst gar nichts, Junge. Nein, Spaß, Digga. Aber, Junge, ich habe 36.000 mit... Digga, ich drehe mich auf einmal, okay? Digga, ich habe 36.000 mit Teil und 73.000 Steinen, Digga. Du weißt mal, wie das aussah, Junge. Mit 52.000 und so, Digga. Ja, wahrscheinlich hat der erste schon einen Raketenwerfer, Digga, als Maul. Ich gönne hier niemandem irgendwas außer dir, Digga. Digga, ich muss den China-Leveln. Digga, ich muss Sky-Leveln. Ja, eigentlich fühle ich den China, also vom Goldskin her. Ja, vom Goldskin her fühle ich den auch, aber so finde ich den absolut wack. Ja, ich habe gestern, äh, gestern, Digga. Ich habe eben gerade eine Random-Runde gespielt, äh, Skyfall, äh, Duo-Box-Fight, Digga. Ich hatte diese anderen Pro-Spiele, Digga. Ega. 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 So ein Digga, Digga. Ja. Ich weiß gar nicht, ich hab ihn. Komm, ich darf jetzt auch richtig eklig ab, okay? Mach das. Ich habe so eklig gestielt und den anderen habe ich auch noch genug, Digga. Mhhh. Auf Third Party angelehnt oder auf angelehnt? Auf Third Party eklig aber angelehnt, weißt du, was ich meine? Not Party, Digga. Junge, ich hatte dem Typen einfach zwei Headshots gegeben mit der MP, Digga, und der anderen habe ich einfach so, Digga. Das war so eklig, Junge, hättest du das gesehen, dann hättest du dir gesagt, so. Ja, sieht mich Sky, Digga, bin ich tot. Ja. Oh, na. Ja, da muss der Raketen davon nachladen. Vielleicht hat er so gelasert. Ist auch, Digga. Einer kommt hoch. Er ist so gelasert. Er ist one, er ist one. Ist, one. Genau. Lassest du denn, wer nach oben gelaufen? Nein, ich wollte, ich wollte gucken. Falls ihr nach oben lasst, dass ich da direkt stehe, Digga. Genau. Na, wie Spaß. Glaube ich dir ehrlich. So, wo soll jetzt dein Tryharder sein? Oh, der ist schon tot, Digga. Ja, so viel zum Thema. So viel zum Thema Tryharder, ne? Merkst du selber? Ja, safe, Digga. Er ist safe und sei verrecht. Ja, Junge. Aber Sky ist auch, Digga. Ey, ich finde Sky, Digga, ob du Tryharder bist oder nicht, ist es einfach egal. Weil manchmal kriegt sie gar nichts und manchmal kriegt sie alles. Und wenn ich sage... Was ist noch zur eine Runde, Digga? Da meine ich auch alles, Digga. Wenn ich sage alles, Digga, dann meine ich auch alles. Ja, Junge, alles. Digga, fangen wir mal zu spüren. Äh, willst du Rocket Moon? Äh, darf ich Rocket Moon? Darf ich Rocket Moon? Hast du keine? Dreckiger, Digga. Ich hasse dich jetzt. Ja, nur noch Minis mit der Fertzak. Ja, ich hab doch schon sechs. Okay, sorry. Digga, mein Controller, Spakt, Digga, 160 Euro Controller mit Arsch. Echt? Ja, Digga. Wie Spaß war denn? Junge, er geht die ganze Zeit, ohne dass ich irgendwas machen nach links. Das war nicht die ganze Zeit, aber Digga, es wird immer mehr. Ach so. Nee, das ist, das, das hab ich, das hab mein Controller auch gegeben. Äh, oder, beziehungsweise, er hatte es. Du musst deinen Joystick eindrücken und die ganze Zeit rumbewegen, ich schwör's dir. Und reinpusten, aber nicht so doll gegangen, hast du noch kaputt. Ich schwöre, das funktioniert. Ich schwöre, er hat sich kurz gedreht, ich hab reingepustet und dreht sich nicht mehr. Und du musst, du musst reindrücken und dabei drehen. Ja. Aber man in die Richtung, wo er nicht guckt, ne? Oh mein Gott, Digga. Und wie lange muss ich das machen? Also, bei mir hat es jetzt nicht so lange gedauert. Ich schwöre, ich hab einen Controller deswegen weggeschmissen. Aber wer, na Digga, ist immer noch. Mach einfach, äh, kannst du, äh, du kannst auf deinen, nimm mal deinen Joystick, ich hab den nehm. Nimm mal den Joystick, also der, der rumspackt, Digga. Ja, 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 ja. Ey, und dann drück ich mal, also ich hab alle Ecken, und dann fliehst du immer in genau die Ecke, wo du gerade nicht hintriffst. Digga, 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 ja. Ja, Junge, ich kann ihn nicht, ich kann ihn nicht, ich kann ihn nicht, ich kann ihn nicht hören, Digga, weil, Heli absolut laut, Junge. Ja, ich hab mir den im Moment nicht, ich hab wegen dem Moment gekauft, oder einfach wegen der Musik. Ja, das sieht sie gab's. Gerade passiert nichts, Digga. Ich schwirre, ich hab meinen Controller deswegen weggeschmissen. Das war tatsächlich der Controller, bevor ich jetzt diesen Controller bekommen habe. Also hab ich nicht weggeschmissen, den hab ich immer noch. So auf Safety, falls der hier ist kaputt. Ja, wahrscheinlich gibt er mir Instant einen Hit, Junge. Ja, was das Problem bei mir war, ich hab den Controller jetzt gespielt, weil er nicht ja, der Link ist nur gelasert. Ja, rechts auch, rechts auch, rechts ist white. Warum irgendwie der Schuss? Ja, brrrr. Oh, der wurde so mies gelasert. Und das mit der Out, Junge. Digga, das war ja schon nicht mehr normal, Junge. Das war ja schon das andere eklig. Das war ein bisschen Paranoia. Verstehst du das Para? Das Ding Paranoia, Digga. Ah, Digga, wahrscheinlich kommen jetzt auch noch 3 Squats, Digga. Ja, schau mal rein, Digga, hol mal meine Karte und zieh einfach durch. Ja, man kennt ihn noch. Wenn der jetzt low ground geht, bin ich doch ins den Tod, Digga. Ja, eben, deswegen ja. Ich kann was probieren, Digga, ich kann was probieren. Wie lange geht die Karte nach, okay? Ja. Ja. Ja, du kannst was probieren, Digga an deiner Stelle würde ich alles durchziehen. Herr meinte ich doch. Karte nur durchziehen. Ja, Digga, das war es komplett, Digga. GG, oh mein Gott. Danke Digga! Ressort gegönnt, Junge! Junge, er hat auf einmal nicht mehr weiter geschossen, Digga! Was war bei ihm los? Er dachte, ich hätte noch 500 AP, so'n Ding! Pfff! Ich stell' mir gerade vor, Digga! 500 AP, Junge! Pfff! Junge, er hat gerade so gedacht, hm, er ist noch nicht tot, Digga! Oh, Scheiße, er hat 500 AP! Ja, Digga, man sagt besser als Sky! Ja, Mann! Ja! Aber ist das so, Junge, wenn du von 500 AP redest... Ja, AP, Digga! Ja, ja! Digga, ich mach' gerade alles auf Full Level! Eigentlich könnte ich Rathaus schon Level 12 machen jetzt! Na gut, ich brauch' noch Geld! Das Ding ist, an, äh, an Materialien, so mangelt gar nicht, Digga! Da hab' ich ja alles, du hast gesehen, Junge, aber... An, an Dings hier mangelt! An Geld, Junge! Ah, Fisch hab' ich auch ordentlich, Digga! Aber der Rest mangelt halt, Digga! Ja, aber... Wieso? In dem Schwier brauchen wir ja Fische, um Holz zu bekommen, oder nicht? Ja, das kann ich auch machen! Ja, das könnte man, das könnte ich auch machen, ja klar! Aber, äh, ja... Aber ich brauch' gerade, wie ist Geld, Junge! Guck' dir mal an, wie behindert die Zone ist! Du kannst nicht helfen nur hier oder in der Grotto rein! Füße, Füße, die nicht! Oder was? Guck' mal schon wieder! Digga, meist sind viele Sachen nicht gerade abgelehnt! Acht, neun, neun Stück, ja! Ja! Ja, mein, du hast ihn gedacht! Ja! Du hast seine Ehre, anders gemacht! Seine Ehre, man sagt, sie ist gerade verflossen! Ach, ne! Ja! Das war richtig! Ich hab' er deutsch! No! Er sagt, schieß' mal nicht runter! Schieß' mal nicht runter, Digga! Äh, schieß' runter! Was'n... Spaß, Digga! Pfff! Ja, bester Aim-Kapper! Digga, ich hab' wenigstens einen getroffen, ne? Muss ich ja los, ne? Na, ich auch! Das wollen bei dir ja manchmal nicht erwarten! Na, manchmal nicht, Digga! Ja, manchmal, Digga! Ja, manchmal, Digga! Digga, manchmal, Digga! Da triffst du einfach nicht 0,0, da triffst du ein! Oh, ha! Das war schon gemein, Digga! Das tat, das tat gerade ein bisschen weh! Im Herzen oder in der Ehre? Ja, ja! In beiden, Digga! Ja, ich hab' eigentlich gar keinen Bock auf ihn, Digga! Geh' mich mal hoch, Junge, du dreckiger! Jaaaa! Das ist das, Junge! Ich will nicht hier wirklich warten, Junge! Obwohl ich gerade meine Fische mache, deswegen entspann' ich mal ein bisschen! Nein, meine Schiffe, nicht meine Fische! Das ist dumm! Ja, danke! Oh, aber das weißt du jetzt schon! Ja! Ich hab' mir grad' bisschen, ich hab' mir grad' bisschen Geld! Ey, komm mal mit, ich baue hoch und dann... Ja, aber komm' mal mit, ich lass' ich hinter... Hier! Ren, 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 ren! Ich hab' mir noch Kiste! Oh mein Gott! Hör! Wie kann er mich hinten, Junge? Oh mein Gott! Pum, komm! Komm her! Komm her! Das war unnötig, Digga, dass du jetzt gebaut hast! Pass mal drauf! Ja! Er sieht mich nicht, Digga! Er ist so dumm! Ich hab' jetzt wohnen, wie die Spohnen denn noch! Oh, shit! War das los! Aber ich find' das so Ehre, dass er auf dich geht, Digga! Und dass du deine Metz wastest! Und nicht meinen wenigen Metz behalten darf, Digga! Das find' ich so Ehre! Junge, ich liebe die sind schon! Kann ich gleich dritten? Ja! Er gönn mal die Pump! Ehre Mann! Nein! Ich wollte ja nicht reinspringen! Oh mein Gott, Junge! Ja! Komm her! Ehre Mann! Tschüss, Digga! Ehre! Er gönnt sich viel! Dollar machen, Digga! Lass' Minis dritten! Schmutz! Er geiert bisschen, hast du gesehen, Junge? Äh! Egal, du hast grad'n bisschen gesagt! Muss drauf los! Ich brauch' ne AR, Junge! Ist hier irgendwo ne AR drin, ne? Oh mein Gott! Nein! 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 Wo ist der Junge? Ich seh' nicht! Nein! Scheiße! Ey! Er ist da oben! Er ist für mich! Du bist so dumm, ne? So Tommy, Digga! Du bist so Tommy gewesen, ne? Digga, Tommy, du bist so lost! Nein, Digga! Ich sag' Digga, er ist auf'n Berg! Und du sagst, wo ist er denn, Digga? Du hast gesagt, auf'n Dach! Oh! Ah! Ich meinte! Ich meinte! Ich hab' gesagt, ich bin auf'n Dach! Er ist auf dem Berg, Digga! Und dann hast du gesagt, hm! Wo ist er denn? Ja, Digga! Hauptsache! Der Raketenwerfer soll ist unter dir durchgeflogen! Ey, pass' auf, Digga! Ich hiel' dich doch! Mach' du! Das war lost! Ich hätt' hinter mir bauen sollen, aber ich hab' raus, dass er da hinten nicht ist! Guck mal, das mach' ich grad' nicht, Digga! Das mach' ich grad' nicht! Ich hab' grad'ne Hände vom Controller! Ach so! Ja, das kann doch an deiner To-Zone liegen, Digga! Die passt auch immer so rund! Die To-Zone ist auch direkt versagt! Oh, er ist nicht klar! Ich sterb' in der Zone! Ich hab' kein Hit bekommen! Ja! Nein! Du kriegst doch'n Hit! Belastend! Oh, belastend! 6 HP! Ja, 5! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Das waren die, die dich geholt haben, Digga! Wahrscheinlich waren das die, die dich geholt haben, Digga! Digga, Tommy! Du bist so verwirrt! Ja, Junge! Ich bin bisschen... Digga! Es baut doch nicht! Tommy! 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 Tommy lost in den Chat! Jungs! Hä? Digga! Ja! Ich hab' keine Metz mehr, Digga! Ich hab' keine Metz mehr! Digga, du bist monströs lost gerade! Holy Shit! Hä? Was denn, Junge? Ich dreh' die Runde jetzt noch, Junge! Ich will noch easy to win! Pfff! Häh? Häh? Belief doch! Belief doch, Junge! Belief! Belief einfach! Ja, wir brauchen auch noch eine Waffe zu trocken! Tommy, du musst irgendwie ein Gegner so mies abstauben und dann seinen Loot anders geiern! Und hoffen, dass er fliegt! Nein, Junge! Pfff! Ich weiss! Hey! Nimm das Jump-Hetter! Nimm das Jump-Hetter! Was für'n Jump-Hetter! Oh, Leute! Digga! Ich dachte, das wär' diese behinderte Sturz-Polz-Ding, Digga! Digga! Ich war zum Loot-Drop, Digga! Absolut falsch geflogen! Digga! Ich werd' Ressourcen-Farm nicht so sehr, aber... Hä? Du kannst eine Wand bauen! Ja, geil, Digga! Fühl ich, hä? Die reicht, Junge! Gegen solche Bots! Bots, Digga! Easy! Digga! Ich kann neuen Wände bauen! Sag mal gar nichts! Ja, das reicht safe noch für die ganze Runde! Oh, da liegt noch ein Biggie, Digga! Aber Hauptsache, ich krieg' kein Green-Life, Digga! Geil! Nimm doch auf, Junge! Ja, freu' dich mal! Du hast schon voll viel Leben geschenkt bekommen, mäßig! Ja, Junge! Minislein, nein! Ich hab' da nicht gefunden! Ich schwöre, nein, Digga! Gar nix, Digga! Soll ich versuchen, abzustauern, Digga? Ich hätt' sogar Minus-Schilde bekommen, Alter! Weil ich irgendwie in der Zone noch einen Hit mehr bekommen würde, als du! Besser rechts! Der eine! Der genau da unten! Oh, Digga! Ja, Digga, da ist er zu knapp, hä? Die brauchst du denn nicht! Junge! Oh mein Gott, Digga! Digga, das Ding ist... Digga, ich werd safe gesniped, Junge! Das Ding ist einfach... Nö! Das Ding ist, ähm, ich zocke im Liegen, Digga! Da hab' ich kein Aim! Da hast du auch keinen Bauch, Digga! Ja, Junge! Ja, Junge! Ich hab' nicht... Ich hab' nicht mal... Green-Life, Digga! Junge, ein Hit von der Zone, ich bin Wack! Äh, weg! Wack! Halt' einfach dein Maul, Junge! Oh, Ehre, Mann! Digga, was machst du? Das sind Fünfer-Ticks, oder? 8er-Ticks! Wenn die Zone ankommt! Junge, das hat so nichts... Ey, Digga! Ich hab' jetzt... 5 HP bekommen, Digga! Ich dachte, da kommt noch ein Mad-Kit raus, Digga, auf Ehre! Pendugan, Digga! Oh mein Gott! Das ist nicht dein Ernst! Du hättest doch gar nix bekommen, Digga! Und ich, Digga! Ich bekomme da alles! Es fehlt nur noch, dass hier so ein 999er Stack von Stein oder so liegt, Digga! Geil, Digga! Ich fühl' das hart! Oh, tschüss, Digga! Ich hab' ihn nicht mal gesehen! Komm runter! Komm runter! Ich erwarte dich unten! Ich erwarte dich unten, Digga! Ich erwarte dich unten, Digga! Ich erwarte dich unten, Digga! Komm! Jawoll! Ich hab' ihn nicht gesehen! Ich hab' ihn nicht gesehen! Ah! ... Verwimderung! Ah, das hat er wird, Junge! Ah! Oh, mein Gott! Nein! Nein, Junge! Der andere hat gestuckt! Oh mein Gott! Junge, dieses Ende.... Warte, nein, Digga, diese Runde! So!